Kennst du das? Jemand sagt etwas zu dir und plötzlich spürst du in dir ein unangenehmes Gefühl aufsteigen, wie zum Beispiel Ärger, Angst oder sogar Wut. Wie reagierst du nun? Explodierst du? Wirst du sprachlos? Oder willst du einfach nur weg? Hast du deine Reaktion im Anschluss an so eine Situation schon einmal bereut? Und würdest du gerne in solch emotionalen Situationen besser reagieren? Dann bleib dran, denn in diesem Video erfährst du, wie eine Emotion entsteht, welche 10 unangenehme Emotionen alle Menschen hin und wieder erleben, was sie bedeuten und wie du in Zukunft in emotional schwierigen Situationen besser und gelassener reagieren kannst. Der weltberühmte Neurologe und Psychiater Viktor Frankl sagte einmal: Zwischen Reiz und Reaktion gibt es einen Raum. In diesem Raum haben wir die Freiheit und die Macht, unsere Reaktion zu wählen. Bist du bereit, den Raum zwischen Reiz und Reaktion zu erforschen? Dann let's go! Stell dir vor, du bist im Dschungel und gehst einen schmalen Pfad entlang. Plötzlich fällt dir wieder ein, dass die Einheimischen dir erzählt haben, dass es hier sehr giftige und aggressive Schlangen gibt. Du verdrängst den Gedanken und gehst weiter. Doch plötzlich raschelt etwas neben dir und du siehst im Augenwinkel eine solche Schlange. Du erschreckst, du erstarrst, dein Herz beginnt zu rasen. Du spürst Angst in dir aufsteigen. Du siehst schon vor deinem geistigen Auge, wie die Schlange dich gleich angreifen wird. All das passiert in deinem Gehirn in Sekundenbruchteilen, ohne dein Zutun. Erst nach dieser Schrecksekunde wird dir bewusst, was gerade passiert, und du richtest deinen Blick auf die vermeintliche Schlange. In dem Moment, als du die Situation bewusst analysierst, erkennst du, dass es eine Liane war, die im Augenwinkel wie eine Schlange aussah und dass ein paar kleine süße Äffchen, die weiter hinten auf ihr sitzen, die Bewegung der Liane und das Rascheln der Blätter verursacht haben. Deine Angst verwandelt sich in ein Lächeln und dein Herzschlag verlangsamt sich wieder. Dein Gehirn hat dir einen Streich gespielt. In deiner subjektiven Wirklichkeit war plötzlich etwas da, das in der äußeren, objektiven Realität gar nicht existierte. Dein Gehirn muss pro Sekunde mehrere Millionen Sinnesreize verarbeiten. Bewusst erlebst du jedoch lediglich die Dinge, welche dein Gehirn als bedeutsam interpretiert. Deine subjektive Wirklichkeit. In den meisten Momenten des Alltags funktioniert dieser für dich nicht wahrnehmbare automatische Mechanismus, der deine Wirklichkeit erschafft, extrem gut. Was dein Gehirn unwichtig findet, wird ausgeblendet. Persönlich bedeutsame Dinge werden in den Fokus deiner Aufmerksamkeit gerückt. Um diese Meisterleistung zu vollbringen, haben sich im Gehirn von Säugetieren 2 Systeme entwickelt, welche sich diese Arbeit teilen. Alles, was du siehst, hörst, riechst, spürst und schmeckst, wird als erstes vom System 1, dem automatischen System, interpretiert. System 1 arbeitet weitestgehend mühelos, schnell und ohne willentliche Steuerung. Es entzieht sich größtenteils deiner bewussten Wahrnehmung und ist immer aktiv. Es sitzt zwar nicht an einem bestimmten Ort im Kopf, man könnte aber sagen, dass für sein Funktionieren tendenziell die inneren Bereiche des Gehirns wichtiger sind. Hier werden auch unsere Emotionen erzeugt. Emotionen sind primär dazu da, uns in Bewegung zu versetzen. Falls das automatische System Gefahr detektiert, wird sofort eine Emotion wie zum Beispiel Angst ausgelöst, um deinen Körper auf Kampf oder Flucht vorzubereiten. Dies war zum Beispiel der Moment, als du im Augenwinkel die Schlange gesehen hast und erschrocken bist. Im Allgemeinen arbeitet das automatische System 1 höchst zuverlässig. Es ist jedoch für bestimmte Verzerrungen unter bestimmten Umständen äußerst anfällig. Diese Fehlinterpretationen der äußeren Realität kann nur das willentliche System 2 korrigieren. Die Hauptaufgabe des willentlichen Systems 2 ist daher die Überwachung des automatischen Systems 1. Das willentliche System hat im wahrsten Sinne des Wortes eine längere Leitung und enthält daher die Informationen aus den Sinnesorganen immer erst, nachdem das automatische System seine Interpretation bereits durchgeführt hat und gegebenenfalls eine Emotion erzeugt hat. Das willentliche System wurde aktiv, als du dich nach dem ersten Schock umgedreht hast und bei genauerer Betrachtung der Situation erkannt hast, dass es sich um eine Liane handelt und kleine süße Äffchen die Bewegung und das Geräusch verursacht haben.
Dein willentliches System ist sehr viel besser, wenn es darum geht, eine Situation genau zu analysieren. Es beherrscht im Gegensatz zum automatischen System komplexe Berechnungen und logisches Denken. Es kann den Zusammenhang zwischen Ursache und Wirkung analysieren, allerdings ist es sehr viel langsamer und benötigt viel mehr Energie. Der Einsatz dieser Energie hat sich aber gelohnt, denn es konnte den Schlangenirrtum aufdecken und dich vor einer unnötigen und unangemessenen Fluchtreaktion bewahren. Dein automatisches System hat also eine Emotion erzeugt und du hast dein willentliches System dazu genutzt, um zu erkennen, dass es sich um eine Fehlinterpretation handelte, einen Schlangenirrtum. Oder in anderen Worten, du hast den Raum zwischen Reiz und Reaktion genutzt, um mit deinem willentlichen System die Situation zu reflektieren, anstatt dem Fluchtimpuls des automatischen Systems unreflektiert zu folgen. Auch im Alltag kann es passieren, dass wir einem Schlangenirrtum unterliegen. Natürlich nur im übertragenen Sinne. Vielleicht kennst du das. Im Gespräch mit deinem Partner oder jemand anderem, im Meeting oder beim Lesen einer Mail spürst du plötzlich eine unangenehme Emotion wie zum Beispiel Ärger, Enttäuschung, Wut oder etwas anderes in dir aufsteigen. In diesem Moment ist dasselbe passiert wie im Dschungel. Dein automatisches System hat etwas erkannt, das nicht gut ist. Vermutlich nicht so tödlich wie die Giftschlange, aber dennoch schädlich für dein Wohlbefinden. Es schlägt Alarm und erzeugt eine Emotion, um dich in Bewegung zu versetzen. Wie reagierst du in dieser Situation? Nutzt du den Raum zwischen Reiz und Reaktion, um zu prüfen, ob du einem Schlangenirrtum unterliegst? Nutzt du dein willentliches System, um nochmals genau hinzuschauen und die Situation zu reflektieren, anstatt dem Impuls des automatischen Systems unreflektiert zu folgen? Wir haben stets die Wahl, ob wir als Gehirnbesitzer allen Impulsen des automatischen Systems unreflektiert folgen oder ob wir Gehirnbenutzer werden und lernen, unangenehme emotionale Impulse mittels unserem willentlichen System zu reflektieren. Dann können wir herausfinden, ob die Emotion angemessen ist und in welche Richtung sie uns bewegen möchte. Genau das hat der weltberühmte Neurologe und Psychiater Viktor Frankl gemeint, als er sagte: Zwischen Reiz und Reaktion gibt es einen Raum. In diesem Raum haben wir die Freiheit und die Macht, unsere Reaktion zu wählen. In unserer Reaktion liegen unser Wachstum und unsere Freiheit. Bist du bereit dafür, den Raum zwischen Reiz und Reaktion in dir zu erforschen? Benutzt du bereits dein willentliches System bewusst oder erlebst du nur die Interpretation deines automatischen Systems und reagierst einfach? Falls du bereits den kostenlosen Video-Reminder abonniert hast, dann nimm nun das PDF zur Hand. Falls du ihn noch nicht abonniert hast, dann kannst du dies jetzt tun, um beim nächsten Video auch ein kostenloses PDF vorab zu erhalten. Den Link dafür findest du unten in der Beschreibung. Egal ob mit oder ohne PDF, lass uns nun den Raum zwischen Reiz und Reaktion erforschen. Erinnere dich als erstes an eine Situation aus den vergangenen Tagen oder Wochen, in der du eine unangenehme Emotion erlebt hast. Lass uns diese Emotion nun in 3 Schritten unter die Lupe nehmen. Beginnen wir mit dem subjektiven Teil, dem Gefühl. Nur du alleine weißt, was du fühlst. Wo hast du die Emotion im Körper gespürt? Wie fühlte es sich an? Was war der Bewegungsimpuls, den du gespürt hast? War es Flucht oder Angriff? Oder bist du in eine Schockstarre verfallen? Nimm ein Blatt und schreib dir deine Gedanken auf. Kommen wir nun zum nächsten Schritt. Name it to tame it. Damit wir etwas mit unserem willentlichen System analysieren können, benötigen wir Worte dafür. Wie nennst du die Emotion, die dein automatisches System erzeugt hat? Hier eine kleine Hilfestellung in Form von 10 eher unangenehmen, aber sehr häufigen Emotionen, die laut der Wissenschaft jeder Mensch hin und wieder empfindet. Traurigkeit, Angst, Wut, Überraschung, Ekel, Scham, Schuld, Ärger, Neid, Verachtung. Welche dieser Emotionen beschreibt am besten das, was du gefühlt hast? Und warum? Schreib dir deine Gedanken dazu auf. Im 3. Schritt betrachten wir nun die Ursache. Denn Emotionen sollen uns bewegen. Das deutsche Wort Emotion ist dem gleichbedeutenden französischen Émotion entlehnt, das zu émouvoir, zu Deutsch bewegen, erregen gehört. Dieses Wort entstammt wiederum dem lateinischen emovere, zu Deutsch herausbewegen, emporwühlen.
Auch das Wort Lokomotive leitet sich daraus ab, genauso wie das Wort Motivation. Emotionen werden vom automatischen System erzeugt, um uns in Bewegung zu setzen, weil ein Bedürfnis nicht erfüllt ist. Im Fall der Schlange ist es das Bedürfnis nach körperlicher Sicherheit. Im Alltag sind es oft eher psychologische Bedürfnisse, wie zum Beispiel Ehrlichkeit, Gerechtigkeit, Selbstbestimmung, Wirksamsein oder Verbindung zu anderen Menschen. Jede Emotion weist auf ein unerfülltes Bedürfnis hin. Die Emotion möchte uns in Bewegung versetzen, um das Bedürfnis zu befriedigen. Welches Bedürfnis versteckt sich hinter deiner Emotion? Wie müsste die Situation anders sein, damit das Bedürfnis erfüllt ist und die Emotion nicht mehr entsteht? Bei der Erforschung der Interpretation deines automatischen und willentlichen Systems ist es wichtig, dass du dir darüber bewusst bleibst, dass das, was du erlebst, nur in dir passiert. Es gibt knapp 8 Milliarden Menschen und jeder erlebt seine eigene Realität. Du siehst, hörst, riechst, schmeckst und spürst nicht die Realität, sondern du erlebst die Interpretation deines Gehirns. Deine subjektive Wirklichkeit. Ich weiß, es ist im Alltag ganz schön schwer, den Raum zwischen Reiz und Reaktion zu bemerken. Wenn du diese beiden Videos hier nochmal anschaust, dann fällt es dir vielleicht ein bisschen leichter. Alles, was ich erzählt habe, findest du wie immer in den Büchern, die ich dir unter dem Video verlinkt habe. Heute haben wir nur darüber gesprochen, dass unangenehme Emotionen auf ein unerfülltes Bedürfnis hindeuten. Das Ganze funktioniert natürlich auch andersherum. Wenn unsere Bedürfnisse sehr gut erfüllt sind, dann entstehen nämlich positive Emotionen und Motivation. Damit werden wir uns in den zukünftigen Videos auch noch ausgiebig befassen. Lass ein Abo da, wenn dich das interessiert. Im nächsten Video werden wir der Frage nachgehen, woher eigentlich unsere Gedanken kommen und welche Rolle dabei die beiden Systeme spielen. Ich freue mich aufs nächste Video mit dir. Bleib bewusst und folge der Freude. Cheers!